Ja, hallo Leute, willkommen bei Bushcraft and Nature. Heute mal zum notgedrungen etwas anderen Video. Ich wollte heute eigentlich mit euch rausgehen und so diverse Sachen testen, was ich jetzt noch ausprobieren wollte. Und unter anderem wollte ich auch meine neue Kamera ausprobieren, die Osmo Pocket 3. Tja, und da ist mir ein kleiner Fehler unterlaufen. Ich habe vergessen, so eine Adapterplatte fürs Stativ mitzunehmen. Nun kann ich alles nur aus der Hand filmen. Das wird wahrscheinlich nicht so berühmt werden, aber da ich nun schon mal draußen bin, habe ich gedacht, ziehe ich die Nummer jetzt mal durch. Dann kann ich auch gleich mal die Kamera testen. Ja, was wollte ich denn heute eigentlich ausprobieren? Ja, und zwar einmal habe ich mein Nomad Cape verändert. Den wollte ich ja im Sommer als Ultraleihtersatz nehmen für die Hängematte und den Poncho. Da sind mir so ein paar Dinge aufgefallen, die noch nicht so ganz stimmig sind für mich. Deswegen wollte ich das mal kompatibel mit meinem Schnellspannsystem machen. Ja, das will ich heute ausprobieren, und des Weiteren habe ich das Bushcraft-Messer aus der Ukraine, dieses BSH 4 Dusk, jetzt mal ein bisschen bearbeitet und habe den Rücken scharfkantiger geschliffen. Und nun will ich mal probieren, wie sich das macht, ob sich das vernünftig mit dem Feuerstahl bedienen lässt jetzt. Ja, und alles so Kleinigkeiten. Dann würde ich doch sagen, fangen wir einfach mal an. Ich lege mal los, ich filme so gut wie es geht. Ja, dann würde ich sagen, baue ich mir jetzt erstmal ein kleines Lager und probiere mal, ob das mit dem Nomad Cape so funktioniert. Los geht's! Wie ich eben schon erwähnt habe, geht es eigentlich mir heute darum, den Nomad Cape kompatibel mit meinem Schnellabspannsystem zu machen. Kompatibel wieso? Ja, weil bei dem Schnellabspannsystem braucht ihr ja diese Ösen, die im Poncho praktisch eingestanzt sind. Und das hat der Nomad Cape leider nicht. Nun habe ich mir hier was einfallen lassen und will heute mal testen, ob das klappt. Und bei der ganzen Aktion sind mir noch ein paar andere Sachen aufgefallen. Mal sehen, ob ich euch das hier so mit der Kamera heute zeigen kann. Wenn nicht, wenn das Ganze fertig ist, ist heute halt mehr oder minder ein Test. Mache ich natürlich noch mal ein anständiges Video drüber. Aber heute will ich mir das erstmal angucken, ob das so überhaupt funktioniert. Gut, dann würde ich sagen, spanne ich jetzt erstmal mein Ritschlein und versuche den Poncho daran festzubekommen. So, dann nehme ich mal mein Schnellabspannset. Das mache ich jetzt zwischen die beiden Bäume. Ich habe euch jetzt hier mal auf den Stein gestellt. Mal schauen, ob man das so halbwegs mitfilmen kann. Wie gesagt, Stativ leider nichts heute. Dann lege ich mal los hier. Die Höhe wollen wir. Dann machen wir das mal hier um den Baum. Bisschen tiefer vielleicht. So. Ja, das reicht. So. Dann machen wir mal hier. Oh ne, ich glaube, das ist noch zu hoch. Der Baum steht höher da. Ich muss noch ein bisschen runter hier. So. Okay. Ja, das ist noch hoch genug. So, dann mache ich hier erstmal eine Schlaufe rein, dass wir das Ganze gespannt kriegen. Die Stifte müssen natürlich drin bleiben. So. Okay. Dann gehen wir mal um den Baum hier. Ja, Kopfhöhe reicht. So, dann spannen wir mal. Schauen, ob es noch schief. Schauen wir mal. Wow, das ist noch ganz schön hoch. Aber gut. Wow. Das ist immer noch zu hoch. Das ist echt schwierig hier durch diese Schräge das richtig einzuschätzen. Ich muss hier noch mal ein Stück runter. So. Ja, so könnte es klappen. Okay. Dann
Machen wir das noch ein bisschen lose, dass wir den Poncho hier einhängen können. So, okay, gut, dann den Poncho genommen. Hier hat es ja noch die beiden Hängematte-Gurte drin. Die brauchen wir jetzt nicht. So, jetzt haben wir hier das Nomad Cape. Und wie ihr seht, hier vorne ist schon sowas Rotes. Das war ich. Da erzähle ich euch jetzt mal was zu. Der Poncho, der hat ja hier nur so eine Schlaufen. Das heißt, ich kann hier meine Stifte nicht durchstecken für mein Schnellabspannsystem. Deswegen habe ich jetzt hier jeweils an der einen Seite zum Abspannen an dem Schnellspannsystem hier so eine Ringkarabiner durchgezogen. Ups, jetzt ist er weggerutscht. Sieht man gar nicht. So, seht ihr das? So, und da kommen jetzt die Stifte durch. Ja, und das hier, das Rote, das ist eigentlich hier an diesem Zugseil für die Hängemattenfunktion befestigt. Das habe ich jetzt hier auf der anderen Seite gleich praktischerweise durch den Ringkarabiner gezogen. So kann sich es dann auch nicht zurückziehen. Und ich brauche hier die Druckknöpfe nicht mehr. Ja, und wozu habe ich jetzt dieses rote Teil ran gemacht? Es ist ganz einfach. Dieses Zugseil hier, wenn ihr den Poncho hier an den Laschen spannt, das ist zu kurz. Das heißt, ihr kriegt den Nomad Cape nie richtig gespannt, weil dieses Seil hier drin einfach kürzer ist. Und deswegen habe ich das jetzt verlängert hier mit einem Stück Paracord. Habe es jetzt einfach mal in Rot genommen, damit man es besser sieht. Das heißt, ich würde hier den Druckknopf aufmachen und dann kann ich hier das Band rausziehen. Das heißt, das Band geht noch ein Stück hier so rein und der Poncho kann sich richtig spannen. So in der Theorie. Jetzt werden wir das Ganze mal testen. So, ich stelle euch wieder auf den Stein, weil Stativ ist ja nicht. So, dann haben wir jetzt hier unseren Poncho, unser Nomad Cape. Okay. Dann nehme ich mal hier so einen Ringkarabiner, stecke mal den Stift da durch, schauen wir mal, ob das funktioniert. Ja, das sieht gut aus. Perfekt. Ups, weggegangen. So, jetzt machen wir das gleiche an der anderen Seite. Die Schnur hier, also das Zugband, das stört weiter nicht. So, okay. Ja, das sieht schon mal ganz gut aus. Ich hole euch mal ran. Moment. Ist heute hier mal ein bisschen Freestyle-Film. So, da ist er jetzt. Hier ist der Ringkarabiner. Hier ist der Bolzen vom Schnellspannsystem. Das funktioniert. Und jetzt kommt das hier auch richtig auf Zug. Hier an der Stelle. Und das Teil ist jetzt weiterhin lose. Okay, ich denke, dann können wir das Nomad Cape jetzt mal abspannen. So, und schauen wir mal. Spannen. Ja, also das Teil hängt fest. Das klappt schon mal wunderbar. So, jetzt hier an den Enden. Kommen wir zu euch rüber, das müsste reichen. Habe ich jetzt hier wieder Tarp Loops installiert, dass ich den Nomad Cape wieder schön mit den Heringen in den Boden stecken kann. Das mache ich jetzt mal. Und vorher natürlich noch die Schlaufe um die Kapuze. Das ist ja wie beim normalen Poncho. Ja. Okay. Gut. So, dann komme ich da besser ran, wenn ich das vorher festmache. So, jetzt stecke ich mal die Heringe da noch rein. Mal sehen, ob ich euch hier ein bisschen drehe. Nehme ich euch mal so mit. Vielleicht sieht man es. Ist halt echt ein bisschen mühsam ohne Stativ.
So, das passt. Das wird funktionieren. Aber hier an der Seite irgendwie nicht. Das kommt wahrscheinlich durch die Schräge. Habe ich mir auch wirklich den beklopptesten Platz jetzt ausgesucht. Aber egal. Spannen wir den hier nochmal um. Aha. Okay. Was ist hier los? Das ist komisch. Also, interessant. Seht ihr, ihr müsst wirklich alles ausprobieren. Das verhält sich nämlich hier etwas merkwürdig. Ich zeige euch das mal. Hol euch mal. So sieht das Ganze jetzt aus. Und wie wir sehen, ist das Ganze so ein bisschen komisch gezogen. Hier unten sieht man es. So, und mir ist aufgefallen, dass sich das hier auseinanderzieht und eigentlich nur hier in der Mitte den Zug aufnimmt. Das ist natürlich blöd. Das heißt, ich muss das umändern. Der Reißverschluss muss zu. Okay, jetzt habe ich das Ganze mal geändert. Ich habe den Reißverschluss zu, habe noch ein bisschen improvisiert, sagen wir es mal so. Und jetzt sieht das schon mal halbwegs brauchbar aus. Ich zeige euch das mal. So, das Cape ist jetzt gerade, wie ihr seht, so passt's. So, und ich habe jetzt einfach die Kapuze tatsächlich aufgerollt, habe die da drinnen im Reißverschluss verstaut, habe jetzt hier noch meine Schlaufe durch den, Moment, ich ziehe das mal ran, so, durch den Reißverschluss gesteckt und einen Ast dazwischen gemacht, und jetzt kann ich das Ganze auch abspannen. So sieht das Lager jetzt aus mit dem Nomad Cape, mit den abgespannten Ringkarabinern hier. Das funktioniert. Das ist wunderbar. Ja, und das Cape ist sogar noch ein bisschen länger wie ein normaler Poncho. Das heißt, ihr habt darunter auch noch ein bisschen mehr Platz. Ich zeige euch das mal von der Seite. Ich gehe mal rum hier. So sieht es jetzt von der Seite aus. Das ist also ein Stück weit länger wie ein normaler Poncho. Das sieht eigentlich erstmal ganz gut aus. Jetzt nochmal von hinten hier ein Stück. So, ja, okay. Also so wird das funktionieren. Da muss ich mir jetzt bloß noch was einfallen lassen, wie ich das da mit dem Reißverschluss löse. Oder ich mache das mit dem Stöckchen. Das geht natürlich auch. Gut, also das habe ich jetzt erstmal hingekriegt. Das Poncho-Lager steht. Ja, jetzt werde ich mal mir einen Kaffee kochen und mal gucken, ob ich mit dem modifizierten Messer jetzt auch mal den Spirituskocher mit dem Feuerstahl anbekomme. So, das ist übrigens mein eigener Sicherheitsspiritusbrenner. Den habe ich mir selber gebaut, weil mir der andere immer zu klein war. Da mache ich aber noch mal ein separates Video, weil mich hatten schon ein paar Leute gefragt. Der hat dann auch dieses Carbonvlies drin. Jetzt muss ich mal sehen, wie ich das schaffe, das zu filmen. Da muss ich das mal so in der Hand nehmen. Ohne Stativ ist das natürlich schwierig. So, so sieht der aus, dann geöffnet. Der hat hier auch dieses Carbonvlies drin. So, dann kommt der hier rein. Ja, dann würde ich sagen, versuche ich jetzt mal das Stativ irgendwie aufzustellen und mal das Feuer mit dem BSH 4 zu machen. So, hier ist das Messer, das BSH 4. Ich habe jetzt hier hinten die Ecke angeschliffen, hier den Messerrücken mit der Feile.
Jetzt wollen wir mal schauen, ob das jetzt besser funktioniert mit dem Feuerstahl. Gucken. Ja, das geht. Ja, das funktioniert jetzt. Also jetzt ist das Messer brauchbar. Also man muss es hier hinten praktisch nur mal abschleifen. Ich werde dann mal hier noch eine Brünierung drauf machen. Und dann dürfte das okay sein. Gut, dann machen wir mal den Kaffee da drauf. Super, okay. Kaffee kocht. Es ist doch recht windig hier am Hang. Der Wind zieht da ordentlich rein. Ich denke, ich werde mal noch den Windschutz vor den Stormfire machen. Dann geht das ein bisschen schneller. So, super. Dann kann ich das Ding auch hier rüber stellen. Perfekt. Super. Ja, kommt ein ganz schöner Wind auf. Es rauscht hier schon. Ja, ist noch recht kahl hier. So sieht das aus. So, ich habe euch mal hier auf den Boden gestellt. Mal schauen, ob man das so irgendwie filmen kann. Ja, bist du noch ein Stück rüber. So, okay. Heute mal ein spezielles Video. So, so ist gut. Okay, mal schnell meinen Kaffee umrühren. Ja, wie ihr gesehen habt, also das mit dem Messer, die Aktion, das scheint gewirkt zu haben. Wenn man also den Klingenrücken abschleift und scharfkantig macht, ich weiß gar nicht, wer mir den Tipp gegeben hat. Danke nochmal dafür, scheint das Messer zu funktionieren. Ich werde es jetzt mal noch diesen Sommer weiter testen, weil ich finde es eigentlich schade, dass es bloß deswegen nicht brauchbar ist. Ja, und ja, der Rest wird dann das. Ich mache noch so eine kleine Vorschau jetzt hier, einfach frei Schnauze. Was liegt dieses Jahr noch an? Also ich teste noch einen Daunenschlafsack, einen sehr leichten, kleinen, komprimierbaren. Ich möchte meine Ausrüstung noch ein bisschen leichter machen, kleiner machen. Ja, und dann natürlich das Projekt leichter Tagesrucksack hier mit dem Nomad Cape. Das will ich ja auch noch machen, wo ich dann praktisch anstatt Poncho, Hängematte, das ganze Zeug mitschleppe, eigentlich nur noch das Nomad Cape habe. Deswegen heute auch der Test hier. Ja, dann werde ich mir jetzt erstmal hier meinen Kaffee vorbereiten. Bisschen Milchpulver. So. Okay. Das ist parat. Wenn der Kaffee dann kocht, kann ich dann gleich trinken. Oh, das geht schon gut ab hier. Der Windschutz funktioniert wieder bestens beim Stormfeuer, weil ich bin hier an so einem Hang. Hier kommt immer so der Wind runter geweht, aber durch den Windschutz, ihr seht, das qualmt schon, funktioniert das natürlich wunderbar. So, okay. Seht ihr das? Der Wind kommt da gar nicht an den Brenner. Das ist natürlich super. Und ich denke mal, der Kaffee, der fängt auch schon an zu dampfen. Der wird nicht mehr lange brauchen. Dann kocht der. Ja, dann bin ich natürlich noch wahnsinnig gespannt, wie das hier mit der Osmo Pocket 3 läuft, weil ich wollte die Kamera als Tourenkamera nehmen, dass ich euch da mitnehmen kann dieses Jahr besser, dass ich nicht jedes Mal die große Kamera mitnehmen muss. Da bin ich jetzt echt neugierig, also es ist für mich eigentlich gleich hier ein Test. Das ist ja auch schon in Ordnung, auch wenn es jetzt leider improvisiert ist, wegen dem fehlenden Stativ. Aber gut, das macht ja nichts. Mal zwischendrin meinen Kaffee hier umrühren. Ja, also das wären jetzt so, wie gesagt, die nächsten Projekte. Ich möchte Bushcraft Light praktisch machen, also mit leichtem Gepäck, aber stabil. Will mir jetzt eine Ausrüstung da zusammenstellen, A für einen Tagesrucksack und B für die Tour. Eben wie gesagt, der neue Schlafsack, den will ich noch testen. Ja, also so einige Projekte dieses Jahr mal so in Richtung leicht. Ja, mit dem Nomad Cape hier als Shelter, das gefällt mir eigentlich, muss ich sagen, mittlerweile, wo ich hier sitze, relativ gut, weil es ist doch um einiges länger wie ein normaler Poncho. Das heißt, man hat auch reichlich Platz. Ich zeige euch das mal schnell. Drehen wir das mal um. So,
seht ihr, hier unten ist reichlich Platz. Und ich habe, ich krabbel mal nach hinten, hier oben noch reichlich Raum, auch für die Füße. Also das ist schon super. Also das Ganze ist brauchbar. So, jetzt kocht auch schon mein Kaffee. Seht ihr das? Den lasse ich jetzt noch so eine Minute kochen. Dann schmeckt er mir am besten. Und dann kann ich einen schönen heißen Kaffee trinken. So. Okay. Kaffee. So. Bloß schnell hier. Ach, den lasse ich ausbrennen, ist egal. So, dann wollen wir doch mal den Henkel weg hier. So. Ja, Leute, dann Prost Kaffee. So, noch ein Blatt. Also, Prost. Ah ja, der schmeckt gut. So, ich habe jetzt meinen Kaffee getrunken, werde jetzt auch langsam hier wieder zusammenpacken. War ja wirklich bloß ein Testvideo und zwar ein sehr extremes Testvideo wegen dem fehlenden Stativ, aber gut, kann ja mal passieren. Zumindest habe ich es versucht. Mal schauen, ob es ein Video gibt, werdet ihr ja dann sehen. Ja, und ich bin hier mal in der Zwischenzeit noch mit meinem Kaffee in der Gegend rumgeschlichen und habe was entdeckt, was ich euch unbedingt zeigen will. Da gehen wir jetzt mal zusammen hin. So, gehen wir mal los hier aus dem Lager. Und wie ihr schon hier wahrscheinlich seht, ich weiß nicht, ob es schon zu dunkel ist, nee, ist es nicht. Guckt mal, was hier alles runtergekommen ist. Das ist alles Schneebruch. Also es ist Wahnsinn. Hier sind so viele Bäume runtergekommen. Auch hier hinten abgeknickt. Das ist der helle Wahnsinn. Hier, der Baum ist runtergekommen. Da hinten liegt was. Hier ist alles eingeknickt. Da vorne ist es schief. Hier ist noch der Stumpf von dem dicken. Hier oben liegt auch alles rum. Da ist noch einer rüber, hat den zerbrochen. Also sieht aus wie im Schlachtfeld hier. Es ist absolut extrem. Habe ich noch in keinem Jahr so gehabt. Ja, und dann habe ich noch was ganz Spezielles gefunden. Das wollte ich euch jetzt zeigen. Und zwar kann man an dem Beispiel mal sehen, wie wichtig es ist, im Wald seine Umgebung zu beobachten. Weil wenn er so ein Ding abkriegt, dann kommt das nicht mehr gut. Hier liegt auch alles. Seht ihr das? Das lenkt so ab. Und ihr lauft hier so durch, da lang. Man sieht nichts. Und Achtung, da hängt der Riesenbaum im Baum an nur einem Ast. Seht ihr das? Versucht das mal ran zu zoomen. Mal gucken. Hier. So. Da hängt er. Und hier hängt das Ding einfach in der Luft. Wenn der sich jetzt löst, dann war das das letzte Video von mir. Überall hier der Bruch. Das ist Wahnsinn.
Da hinten steht übrigens mein Lager. Seht ihr das? Mein Poncho-Lager. Ja, und da kann man mal sehen, wie wichtig Umgebungsbeobachtung ist, wenn ihr euch einen Lagerplatz sucht. Auch der Baum hier. Alles tot. Seht ihr das? Auch ein Witwenmacher. Da hinten steht ein Witwenmacher. Auch schon alles kaputt. Also ganz extrem. Man muss wirklich aufpassen. Wirklich lebensgefährlich, das ist kein Spaß. Da müsst ihr wirklich aufpassen. Und natürlich, die Sache wird natürlich noch umso schwieriger, wenn ihr in so einen Wald kommt, abends im Dunkeln, wo kaum noch Licht ist, dass man dann so eine Gefahren übersieht. Das ist fast schon vor Haus gemacht. Deswegen schlage ich mein Lager immer noch vor Anbruch der Dunkelheit auf, dass ich meinen Lagerplatz wenigstens gefunden habe, dass ich wirklich die Umgebung checken kann, ob da solche Gefahren sind. Aber selbst mir ist es schon passiert, dass ich im Schwarzwald geschlafen habe, bin nächsten Tag wach geworden und dann stand genau ein Witwenmacher genau vor meinem Lager. Und als ich dann alles gepackt hatte, bin ich einfach mal hingegangen, habe mir den Spaß gemacht, habe den Baum angetippt, ist umgefallen und genau aufs Lager. Also kann man mal sagen, Schwein gehabt. Ja gut, dann würde ich sagen, das war's für das Video. Kleines Testvideo, nichts Dolles. Ich hoffe, es hat euch trotzdem gefallen. Mal ein ganz anderer Stil hier. Ja, dann würde ich mich jetzt an dieser Stelle von euch verabschieden. Meine Sachen zusammenpacken, Test beenden. Ja, und dann würde ich sagen, macht's gut. Bis zum nächsten Mal. Euer Detlef. Ciao. Tschüss.